Was geht ab, meine Freunde? Ja, zwischen der Bang am Start. Ich begrüße euch ganz herzlich zum neuen YouTube-Video und zwar zum Vlog Nummer 54. Here we go! Und ich hoffe, der Vlog kommt nicht too late, wie der Vlog, der letztens gekommen ist, am letzten Mittwoch oder Donnerstag ist. Höck. Was habe ich bis jetzt aufgenommen? Bin ich fein Gnocchi gegessen, ein kleiner Recap. Peng! Mashallah, feine Gnocchi, Brot und Käse. Let's go. Mashallah sind die Gnocchi gewesen. Und dann sind wir noch Spreitenbach gegangen, das habe ich nicht groß aufgenommen. Wir sind postellen. Also ich habe ehrlich gesagt nicht postelt, aber die anderen auch postelt. Ich bin in einer Lasttesel gewesen. Und jetzt gehen wir fotografieren. Also fotografieren. Die haben Kollegin fotografiert gern und ich komme mit. Sie wird mir das ein bisschen zeigen. Sie hat auch so ein neues Kameraobjektiv für meine Kamera. Mal schauen, vielleicht sehen wir es dann im Einsatz. Und jetzt bin ich zu ihr am Düsen und mal güchseln, was die Woche so schnell wird passieren. Wir haben momentan keine Schule mehr, nur noch arbeiten. Höck. Die Woche ein bisschen strenger. Ich arbeite immer bis um 2, aber das ist eigentlich nicht so tragisch. Und ja, mal güchseln. Zuerst uns jetzt mal auf Zürich. Let's go! Einfach so random Leute fotografieren. Aber mal schauen, was so noch da wird aus Zürich. Aber wir sind jetzt am Fotografieren. Let's go! A few moments later. Yeah! Wir sind gerade in Zürich Altstadt. Soll ich so etwas aufnehmen? Hey, überfahrt mich einfach. Naja, nein, wir sind jetzt fotografieren. Vielleicht sehen wir ein paar Fotos im Anschluss, wo meine gute Kollegin Luana vielleicht geschnitten hat bis dann. Mal schauen. Ja, nicht geschnitten, bearbeitet. Und nachher mal wechseln. Wir gehen sicher noch in McDonald's mehr. So, jetzt werden die Fotos, die wir noch mit diesen Kameras geschossen haben, dort bearbeitet. Und dann sehen wir ein paar Fotos vielleicht irgendwann, wenn ich es geschafft habe, die jetzt bearbeiten. Oder sie, besser gesagt. Ich schaue zu. Ah, jetzt nimmt es auf. Hallo meine Friends. Oh, hello there! Das ist meine andere Kamera. Vielleicht muss ich mir wirklich eine andere Kamera holen und ein anderes Objektiv. Irgendwann mal. Wenn ich mehr Geld verdiene wie jetzt einmal. Oh, schade. Ein bisschen dunkel. Oh, bin ich dunkel? Ja, ein bisschen. Peace out. Das ist lustig. Lieber Cutter, was findest du besser, die Aufnahme oder die andere? Are you serious? Wahrscheinlich schon die. Schau, so Fotos hat sie geschossen. Und ich hoffe, so etwas bringen wir heute auch ein. Nein, niemals. Sicher nicht mit den Fotos, die ich geschossen habe. Let's go. Was Videobearbeitung alles ausmacht. Das ist so, habe ich es geschossen, das Foto. In einem schwarzen Gümpel und so sieht es nachher aus. Mashallah. Bin ich froh, dass Weihnachtsessen von meiner Tante abgesagt ist, weil jetzt gibt es für mich Schweinsfilet, glaube ich, Spätzle, Kraut, ich nehme an Rahm, Lauch, ja, und irgendeine Trüffelsuppe, Mashallah. Und noch ein bisschen Tramix und was soll nicht fehlen, McDonald's. So, meine Damen und Herren, ich habe jetzt noch meine dritte Impfung bekommen, ich war jetzt in KSB Baden gewesen. Ich habe leider vergessen, irgendetwas aufzunehmen. Mashallah. Ich würde euch dann informieren, wie es mir weitergeht. Und dann würde ich sagen, das ist mit dem Vlog. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Und wenn ihr mehr Fotografie-Sachen wollt, schreibt es mal in die Kommentare. Und ja, let's go. Ja.